und den Tod. Die aber unter euch, die gute Geschäfte machen, müssen ihren Tribut zahlen. Wann steig ich denn auf? Denn was aber nützt euer Gold im Angesicht von Beliars Ach so, ich bin schon aufgestiegen, schön. Alter. Wenn sein Zorn erweckt ist, bedeutet, ist es zu spät. Dann ich werd jetzt einmal nach Vengard fliegen. Nur wir Schwarzmagier können seinen Zorn besänftigen. Wir beschützen euch. In den Thronsaal von König Rhobar. Macht, um seinen Zorn von euch fernzuhalten. Okay, Buam, schaut's zu. Ich bin's. Der Champion von Bakaresh. Innos. Innos. Gewähre mir die Kraft deines Segens. Okay, ich möcht jetzt Heilung lernen. Jawohl. Und jetzt hab ich noch neun Punkte. Ja, wart einmal. Wie wär's denn mit Stärke, ha? Mann, ich schon nie. Oder? Wart einmal. Oder? Jetzt, wenn ich mir große Waffen beibringen lass, dann kann ich beim nächsten Mal Orktöter werden. Der Held macht zusätzlichen Nahkampfschaden gegen Orks. Stärke 150 brauch ich und Voraussetzung große Waffen. Wie das? Würdest du mich im Kampf unterrichten? Große Waffen. Ach so, da brauch ich neine. Na, 10 brauch ich. Scheiße. Bedeutet, ich mach das da. Weiter so. Das. Und viermal noch. Gut. Gut. Nur weiter so. Gut. Leg das. Beim nächsten Mal mach ich das. Jetzt hab ich Stärke 244. So, wer hat ja Waffen? Oder nicht? Wer hat denn Waffen gehabt? Zeig mir deine Ware. Der hat ja nix. Dietriche. Es kann ja sein, dass mal wieder ein neues Schwert rausspringt, ha? War der gar nicht so schlecht. Zeig mir deine Ware. Ein Ordensschwert. Was brauch ich da? Am Ende werden sie dich dazu zwingen. Ach so, so ein Zweihänder. Brauch ich ja nicht. Paladin-Schwert. Das hab ich. Da was Besseres hat er nicht, oder wie? Im Moment hab ich mein Paladin-Schwert. Klingenschaden 100. Was ist das? Eine Rubinklinge. Wow. Ja, warte mal, Kollege. Zeig mir deine Ware. Diesen Krempel kannst du haben. Was ist das Schwert? Was ist das? 4000 wert. Geil. Ja, schau mal, was der Kohle hat. Wird der narrisch? Rubinklinge. Weg damit. Und die ganzen Orkwaffen. Weg das. Jetzt krieg ich 13.701 Goldstücke. Ja gut, jetzt werd ich mal schauen. Wird mein Ruf in Bakaresh? Ja, 95. Ja, da schau her. Das heißt, ich komm in den Tempel rein. Wer sagt's denn? In Bakaresh hab ich so nach Strich und Faden beschissen, gell? Derf ich in den Tempel eine. Wird eh Zeit. Hey Jafar, kennst mich du schon? Bin der Champion. Ach so. Das interessiert ihn gar nicht. Wir sind das erwählte Volk. Für uns den Reichtum, für Beliar die Herrschaft. Und seine Herrschaft wird kommen. Elitekrieger. Dann werden die erzittern, die seinen Zorn auf sich gezogen haben. Ja gut, marschier du eifach. Also zahlt mit eurem Gold. Keinen Schritt weiter. Sonst werdet ihr mit eurem Blut bezahlen. Hey, wie redest du mit mir? Beliar kennt keine Amul schickt mich. Jetzt lass mich durch. Natürlich. Nur den Schmerz und den Natürlich. Ja, warte mal. Die unter euch, die gute Geschäfte machen, Hat der noch was zum Sagen? müssen ihren Tribut. Wie sieht's aus? Lässt du mich in den Tempel? Du hast dich um Bakaresh verdient gemacht. Der Zugang zum Tempel ist dir gewährt. Okay. Wir sind das Vater der heiseren Stimme. Für uns den Reichtum, für Beliar die Herrschaft. Und seine Herrschaft wird kommen. Und dann werden die Ja gut, der schönste Zugang ist nicht, gell? Also zahlt mit eurem Gold, sonst werdet ihr mit eurem Blut bezahlen. Bin ich mal gespannt, was mich da im Tempel drin erwartet. Wow. Murak. Es ist besser, wenn wir nicht miteinander sprechen. Warum? Es ist besser, wenn wir nicht miteinander sprechen. Ach so. Die Schallplatte hängt. Wer ist denn das da? Ein Kämpfer. Kurz einmal was saufen, gell? Da wird's etwas sein. Ja, wo ist denn der Tempel? Der Turm. Ach so, das wird der Tempel sein. Ein Krieger. Eine Truhe. Scheiße. Da schau ich lieber nicht rein. Ja, wo geht's denn da? In den Keller. Oh Gott, schau dir das an. Hazul, Wache der Schwarzmagier. Oh Gott, ich werd reich, ey. Lauter Gold. Das Blöde is, ich darf nix nehmen. Und da schlagen sie mich. Wir passen auf. Ja, das denk ich mir. Oh. Schau dir mal das an. Da oben passen sie auf, aber da unten ist keiner. Klar, oder? Was das bedeutet. Hier steht nichts Neues. Oh Gott, oh Gott. Lauter Gold. Aber das lass ich jetzt mal liegen. Da komm ich später dazu. Jetzt war ich auf jeden Fall unten im Keller. Da geht's auf. Oh Gott. Wo bin ich jetzt? Dachgeschoss. Jetzt, wenn ich da mal reinschaue. Ich schau ja grad nach. Oh, Scheiße, lauter Truhen. Keiner da. Ein Blick einwerfen. Weg das. Eisschutz. Blitzschlag. Viel Gold, um Gottes Willen. Wasser. Klar, ja noch. Mir is nix heilig. Metalltruhe. Ja gut. Das Blöde is, es is immer der gleiche Krempel drin, gell? Ja gut, dann sin mer fertig. Jetzt werd ich mal. Halt! Hier sind einige wertvolle Sachen verschwunden. Weißt du etwas darüber? Nein. Wir beobachten dich. Ja, sag mal. Kannst du das riechen, ha? Oder Sherlock Holmes. Jetzt geh ich da mal. Wieder mein Ruf. Ja, immer noch bei 95. Ganz gut. Oh Gott. Bei denen sollt ich am besten kein Streit anfangen. An jeder Ecken Wachen. Schau mal da, wie. Geil, schön. Was ein Überblick. Wer ist das? Sigmar. Sigmar der Säufer. Die aber, die Beliars zorniger Blick traf, fanden keinen Frieden mehr. Wie bist du hier reingekommen? Amul sagte, das geht in Ordnung. Amul. Amul ist alt. Er würde jeden in den Tempel lassen, der mit ein paar Münzen klimpert. Ach, kennst du eigentlich Aldo? Aldo? Der Händler Aldo? Was ist mit ihm? Ich soll ihn dir empfehlen. Schöne Grüße und er ist ein guter Mann. Verstehe, er hat dir aufgetragen, das zu sagen. Aber was ist deine Meinung über ihn? Ist er ein guter Mann oder nicht? Na, selbstverständlich. Er ist in Ordnung. Gut, wenn du das sagst. Er darf sich auch weiterhin unserer Gunst erfreuen. Es war zwar gelogen, aber scheiß drauf. Hast du Arbeit für mich? Was? Was hab ich dir getan, dass du mich störst? Wenn du Arbeit suchst, geh hinaus in die Wüste und töte Nomaden. Und jetzt halte mich nicht länger auf. Ja, verstehe. Er beschäftigt mit Grasraucher. Ja gut, die sind nicht wichtig. Was haben wir denn in diesem Turm drin? Der wird eh nicht schon. Ach so, na gut. Hat sich schon erledigt. Da bin ich ja eigentlich ganz froh. Ich wollt ja da mal. Diesen Riesentempel. Wow, schau das an. Der wär nicht. Schon, gell? Bin der Champion. Ho, ho. Da steigt die Party. Ja, was ist denn das da? Und da haben wir noch mehr Schätze. Ja, bin ich deppert. Alter. Ja, was ist denn das da? Ein Schrein, ha? Von Beliar. Und was für einer? Tänzerin. Ja gut, mehr haben wir nicht. Tisca. Ein weiter Weg liegt hinter dir, Pilger. Ich hoffe, ich bin nicht umsonst gekommen. Solange deine Absichten im Sinne unserer Gemeinschaft sind, ist kein Weg umsonst. Ganz im Gegenteil. Wir belohnen jeden, der für uns arbeitet, mit Gold, Ruhm und dem Wissen der dunklen Magie. Das klingt doch schon ganz gut. Wie sieht's aus mit meinem Ruf? Es steht außer Frage, dass du dich um uns bemüht hast. Aber es sind viele Fremde in unser Land gekommen. Einige kommen als unsere Gäste, andere als unsere Feinde. Sie töten unsere Männer und sie rauben unser Gold. So geschah es jüngst direkt vor unserer Stadt. Die Oase wurde geplündert. Ich kümmere mich um die Oase. Gut. Mir kam zu Ohren, dass sich die Räuber aus dem Norden mit Nomaden verbündet haben. Lass sie den Zorn Beliars spüren. Ich könnte Hilfe bei der Oase gebrauchen. Ach so. Dann nimm dir Silvio mit. Er ist doch ein guter Kämpfer. Ein wenig Abwechslung wird ihm gefallen. So sei es. Silvio soll dich begleiten. Ja gut, des hört sich schon mal besser an. Was kannst du mir beibringen? Ich lehre dich die Kunst der dunklen Magie. Ja gut, ich werd do behalten.